Sagt mir, wie ein Baum ist. Singt mir das Lied eines Flusses, wenn er mit Vögeln sich bedeckt. Sprecht mir vom Meer, sprecht mir vom weiten Geruch der Felder, von Sternen, von der Luft. Zitiert mir Himmelsweiten ohne Riegel und Schlüssel wie die Hütte eines Armen und habe die Geometrie eines Baumes verloren. Ich spreche, um von Dingen zu sprechen, die mir die Jahre verlöschten. Ich kann nicht weiter, ich höre die Schritte des Wächters. Untertitelung des ZDF, 2020 diese zeichen symbolisieren die Macht der Phalanche und des Caudilio. Aber man schreibt immer wieder diese. Es ist zum Gesang des Aufbruchs geworden. Untertitelung im Auftrag des ZDF, Untertitelung im Auftrag des ZDF, Untertitelung im Auftrag des ZDF,